Es war einmal eine wunderschöne Insel in der Südsee. Darauf befand sich ein Zauberbaum. Wenn man in seine Krone eintrat, kam man in einen herrlichen Urwald. Der wurde von einer Fee beschützt, die in einer grünen Perle lebte. Und so tanzte sie mit den Tieren im Wald. Als sie einmal am Wasserfall tanzte, kam es wieder. Ein Drache kam und raubte sie. Seine Schatzgefühle Höhle zu schaffen. Da traf ihn ein Blitz mit ihr durch die Nacht. In einem weiten Land lebte Hork, der Indianer. Eines Tages rollte ihm die grüne Perle für die Füße. Und da sie weiter rollte, beschloss er, ihr zu folgen. Als er den Urwald querte, traf er Schimpi, den Schimpansen, den er fragte: Hast du die grüne Perle gesehen? Schimpi sagt: Nee, nur grüne Bananen. Da ging er weiter. Die meisten Tiere wussten auch nichts von der grünen Perle. Auf einer Lichtung traf er eine Versammlung der Tiere. Ich suche die grüne Perle. Nö. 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 Da kam der blaue Affe und sagte: Versuch's doch mal bei den roten Heringen. Nun war guter Rat teuer. Und er fragte den Fischadler: Holst du mir bitte die grüne Perle? Ja, sagte der Fischadler und flog los. Der Fischadler tauchte in den See, schnappte die Perle und brachte sie zu ihm. Bringst du uns so in Leer? Er lud sie auf und flog davon. Und so flog sie der getreue Adler über den Ozean und setzte sie im Urwald des Zauberbaums ab. Und so durchflogen sie den Urwald. Bis sie den Wasserfall erreichten. Und der Adler setzte die Fee in der grünen Perle ab. Und dort tanzt sie mit den Iren bis heute.